Kommt da noch mehr heute. Halt, also schade. Dann wurde das ja mein. Dann wurde. Ja, ne? Ja. Ja, du nahe, du nahe, bald lege dir. Oh, ja. Sie haben, na, Kapri Badal noch. Oh, ja. Sie haben. Oh, ja. इन्होंने पटाखे फाड़ फाड़ के मेरे कान बंद कर दिए।